Yo Leute was geht, willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal und somit herzlich willkommen zu einer neuen Reaction Und zwar geht es heute um das neue Lied von Lian zusammen mit Grey MP3, Robin Woke Up und Kann ich hier aussprechen Sorry aber ich kann jetzt dritten Namen hier aussprechen Ja, keine Ahnung, helft mir in den Kommentaren Auf jeden Fall, Keine Liebe ist das neueste Lied, kam heute raus Ja, wir geben uns das jetzt einfach mal Ja, wie bist, let's go Ich will keine Liebe Du machst mich übertrieben krank Zu verschieden Reiß unsere Bilder von der Wand Und was uns bleibt, ist kein Wir Ich mach dich übertrieben krank Und du schreist Bleib bei mir Du machst mich übertrieben krank Warum machst du mich so krank? Sag mir, fühlst dich so Liebe an? Jeder Tag ist ein harter Tag Wegen dir kauf ich wieder Drag Wie soll ich dich lieben, wenn ich mich nicht einmal selber lieb? Wie soll ich zu dir ehrlich sein, denn ich mich doch nur selbst belüb? Sag mir, warum, warum fickst du nur meinen Kopf? Sag mir, warum fickst du meinen Kopf? Ich will keine Liebe Du machst mich übertrieben krank Zu verschieden Feier ich jetzt schon Ich feier in dem Part, den wir grad hatten Bei Bei den Sachen mit Warum Diese Doppelung Übelst geil Feier ich komplett Ich weiß jetzt leider nicht, wer das war Also wer den Part da gemacht hat Aber es klang auf jeden Fall geil Und natürlich, ne Lian in der Hook Ich weiß aber nicht, ob er auch noch einen Part hat Aber ich Gehe mal stark davon aus Aber es ist ein geiles Ding Muss man sagen Reiß unsere Bilder von der Wand Was uns bleibt Ist kein WM Ich mach dich übertrieben krank Und du schreist Bleib bei mir Du machst mich übertrieben krank Ich hör, du bist psycho, bist krank Ja, ich frag mich, wieso lügst du mich an Jetzt bin ich im Rhythmus gefangen Ja, und mit uns beiden ist Schluss schon lang Und du nicht toll, fühlst du heute gar nix Du siehst mich mit einer anderen und kriegst Panik Du kennst meine Demons und die Darkness Wir sehen uns nie wieder, ich bin Love Ey, ich spür keine Liebe Denn du machst mich übertrieben krank Zu verschieden Und ich glaub, ich musste dich verlieren Ich will keine Liebe Du machst mich übertrieben krank Zu verschieden Reiß unsere Bilder von der Wand Was uns bleibt Ist kein WM Ich mach dich übertrieben krank Und du schreist Bleib bei mir Du machst mich übertrieben krank Du machst mich kaputt Ja, und die Flasche und nehm auch ein Schloss Und egal wohin ich Der zweite Part Der zweite Part War wahrscheinlich Robin Walker Also geh ich jetzt mal von aus Weil Ich hab ehrlich gesagt Keine Ahnung Wer Der dritte ist Also Wer das hier ist Ich hab auch ehrlich gesagt Keine Ahnung Wie man den Namen ausspricht Aber Der erste Part Den man gehört hat Das war Grey In der Hook ist Leon Und jetzt so gesehen Der zweite Part War Robin Walker Und ich schätze mal Das jetzt gerade Also ist Er hier Ey Hilf ich mir da in den Kommentaren Ich hab keine Ahnung Du bist nicht bei mir Sag mir was Wo das ist Ich hab mich so verlangt Ich weiß Ich mach mich ordentlich High wegen Einsamkeit Ja, ja Ich geh kaputt Immer wenn du schreibst Ja, ich höre und stimmen Und ich bin gern zu zweit Du bist Nicht bei mir Ich such noch immer Deine Leid Ich seh nicht Was passiert Du machst mich übertrieben krank Liebe Du machst mich übertrieben krank Zu verschieden Reiß unsere Bilder von der Wand Was uns bleibt Ist kein Bier Ich mach dich übertrieben krank Und du schreist Bleib bei mir Du machst mich übertrieben krank Was uns bleibt Oh Ey aber sehr geiles Teil Sehr geiles Ding Sehr geiles Brett Ähm Muss man ehrlich sagen Ich fand auch in den Parts Bei Grey hab ich das rausgehört Und bei Robin hab ich das rausgehört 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 Dass die mehrere Oder gegen Ende hin Zu Hook hin Die Worte Zweimal drin hatten Einmal normal und einmal nochmals Doppelung Und das fand ich geil Das fand ich sehr geil Das hat mir am meisten gefallen eigentlich Hook auch stabil Auf jeden Fall Covers auch Ändert mich zwar An irgendwas Aber ich weiß grad nicht anders Keine Ahnung Ja Ey ganz ehrlich Sehr geiles Ding Kann man nicht anders sagen Ich hab die Ich hab den Song mal in zwei Playlisten Gepackt Die könnt ihr gerne mal abchecken Die sind unten in der Videobeschreibung Einmal nämlich in die Shuffle Mode Und einmal in die Games Through The Time In dem Beim Playlisten ist der Song drin Ich weiß Ich hab den in drei gepackt Die andere ist aber nur eine Mit Songs Die ich auch wirklich Praktisch gesehen Dauerhaft hör Und die ist eigentlich nur so Damit ich nicht jedes Mal die anderen Songs raushuchen muss Ähm Ja Auf jeden Fall Sehr geiles Ding Leute Da würde ich sagen Wenn es euch gefallen hat Lasst ein Like und ein Abo da Schaut in die Videobeschreibung Da ist alles verlinkt Also wirklich alles Ich packe euch den Song In die Videobeschreibung Und da würde ich sagen Haut rein bis zum nächsten Mal Bis dann Tschüssi Tschüssi